und trotzdem liebt euch Gott. Hallo, ihr von Gott geliebten Mitchristen. Ich bin der Franz und sage euch heute zu, dass euch Gott kennt und trotzdem liebt. Seit heute Morgen verfolgt mich ein Liedtext, den ich schon lange kenne, der mich schon immer angesprochen hat. Der Refrain dieses Liedes lautet: Und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst, und dass du mich beim Namen nennst und mir vergibst. Herr, du richtest mich wieder auf und du hebst mich zu dir hinauf. Und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Von Albert Frey. Ist das nicht eine herrliche Botschaft? Er kennt mich mit meinen Schwächen und Sünden und trotzdem liebt er mich und vergibt mir. Nehmen wir doch dieses herrliche, kostbare Geschenk an. Im Sakrament der Buße, in der Beichte, will er uns beschenken, gerade jetzt in der Fastenzeit vor Ostern. Jesus wird für uns, für unsere Schuld, sein Leben hingeben am Kreuz. Nach seiner Auferstehung sagt Jesus bei Johannes 20,23: Empfangt den Heiligen Geist. Wem ihr die Sünden vergebt, dem sind sie vergeben. Und bei Johannes 8,36: Wenn euch der Sohn befreit, seid ihr wirklich frei. So wie du dich freust, wenn du einem lieben Menschen ein Geschenk machst und dich mit ihm versöhnst, so wird sich der Herr freuen über die Annahme seiner unendlichen Barmherzigkeit. Ja, Herr, ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Ich wünsche euch noch eine gesegnete Fastenzeit und ein frohes Osterfest im Herrn. Viele Grüße von Feuerstrom.